Hey du, weißt du, was ein Pümpel, eine Kartoffel und alte Socken gemeinsam haben? Abgesehen davon, dass sie in meinem Badezimmer rumliegen, frag ihn mir nicht warum. Aber diese Dinge bewirken Wunder an deinem Auto. Natürlich nur, wenn du weißt, wie du sie benutzen musst. Und wenn du deinen Kofferraum entrümpelst, sparst du Benzin. Okay, genug gespoilert. Lass uns zur Sache kommen. Schützt dich vor Luftverschmutzung, wenn du im Verkehr feststeckst. Die Umlufttaste ist im vollbesetzten Auto nicht unbedingt die beliebteste Funktion, kann aber sehr nützlich sein, wenn du im Verkehr inmitten von Abgasen feststeckst. Wenn du Umluft einschaltest, zirkuliert die Luft im Auto und sperrt den Luftstrom von außen ab. Im Sommer kannst du auch auf Umluft schalten, um die Innenluft kühl und erfrischend zu halten. Entrümple deinen Kofferraum, um etwas Benzin zu sparen. Je schwerer dein Fahrzeug ist, desto mehr Sprit verbraucht es, weil der Motor mehr verbrennen muss, um das Auto zu bewegen. Wenn du also zwei Picknickstühle, deine Hanteln, deine Golfschläger und eine Tasche voll mit Klamotten, die du schon vor Monaten spenden wolltest, im Kofferraum lagerst, wird es allerhöchste Zeit, den Kofferraum zu entrümpeln. Nimm Geschirrspülmittel, um Fettflecken von den Fenstern zu entfernen. Spülmittel ist eine gute und günstige Möglichkeit, deine Autoscheiben, auch die Windschutzscheibe, zu reinigen. Es entfernt alles von Fingerabdrücken bis zu Hundesabber. Nimm einfach einen feuchten und warmen Waschlappen, gib einen Tropfen Geschirrspülmittel drauf und mach die Scheiben sauber. Schütz dich vor gleißender Sonne. Die Sonne kann beim Autofahren nicht nur lästig sein, sondern auch gefährlich. Aber zum Glück haben Flugzeugpiloten vor Jahren einen Weg gefunden, mit ihr umzugehen. Besorg dir einfach bewegliche Schattenspender und kleb sie dahin, wo du sie am nötigsten brauchst. Je nach Tageszeit hier oder dorthin. Entferne Tierhaare mit statischer Elektrizität. Fährt dein Haustier oft mit und hinterlässt seine Haare im ganzen Auto, dann weißt du sicher, wie schwer es ist, die Haare wieder loszuwerden. Aber zieh einfach einen Latexhandschuh an und reib deine Hand an den Sitzen. Dank der statischen Aufladung bleiben die Haare am Handschuh kleben. Du kannst sie dann mit dem Staubsauger absaugen oder einfach den Handschuh wegwerfen. Zieh Socken über den Scheibenwischer. In den Wintermonaten frieren oft über Nacht die Scheibenwischer an der Windschutzscheibe fest. Aber du kannst das verhindern und sie vor Frost, Schnee und Eis schützen. Stülpe einfach deine alten Socken über die Scheibenwischer, wenn du abends dein Auto verlässt. Am nächsten Morgen wirst du mir für die gewonnene Zeit danken. Und dann ist es auch egal, ob dein Auto nach deinen Füßen riecht. Nutze die Fußmatte, um aus dem Schnee zu kommen. Wenn du im Schnee feststeckst und dich nicht mit einer Schaufel ausgraben kannst, dann versuche es mit Fußmatten, Sand, Salz, Katzenstreu oder Pappe. Verteile die Matten oder den Streu unter den Rädern, denn so bekommen die Reifen wieder einen festen Halt. Und du schaffst es, aus dem Schnee zu fahren. Aber vergiss nicht, dich von deiner Fußmatte im Rückspiegel zu verabschieden. Lass etwas Luft aus den Reifen und befreie sie so vom Schnee. Falls die Fußmatte nicht hilft, dann lass etwas Luft aus den Reifen. Dadurch wird der Kontaktbereich der Reifen vergrößert, wodurch sie wieder mehr Traktion, also Haftung, bekommen. Aber bitte denk daran, dass du nur etwas Luft aus den Reifen lässt und sobald du aus dem Schnee bist, auch wieder Luft aufpumpst. Markiere dein Auto in einer GPS-App, um es leichter wiederzufinden. Parkplätze haben manchmal die Dimension einer Stadt und es wird zu einer echten Challenge, das Auto wiederzufinden. Der sicherste Weg ist, dass dein Telefon sich den Ort merkt, anstatt dein Gehirn. Du musst nur den Standort auf der Map markieren und kannst dich später per GPS-App zum Auto leiten lassen. Nutze eine feuchte Zeitung, um Aufkleber zu entfernen. Befeuchte eine Zeitung mit warmem Wasser, hefte sie ans Auto, da wo der Aufkleber klebt. Dann lass sie etwa 10 Minuten dort, damit das Wasser seine Arbeit tut. Anschließend kannst du den Aufkleber und die Reste einfach mit deiner Kreditkarte abkratzen. Apropos Autoaufkleber, hast du welche in deinem Auto? Wenn ja, was steht darauf? Lass es mich in den Kommentaren wissen. So befreist du dich aus Schlamm oder Sand. Falls du an einem regnerischen Tag mit deinem Auto durch den Wald fährst und im Schlamm oder Sand stecken bleibst, kann das echt gruselig werden. Vor allem in der Dämmerung. Die gute Nachricht ist, du kannst dich einfach freischaufeln. Du brauchst nur eine Schaufel und etwas Geduld. Schaufle so viel Schlamm und Sand wie möglich beiseite. Du kannst dazu auch deine Hände benutzen. Falls sich dein Auto aber immer noch nicht bewegt, dann schalte vom Rückwärtsgang in den ersten Gang, um Schwung zu holen. Du kannst auch wieder etwas Luft aus den Reifen lassen, um die Oberfläche zu vergrößern und mehr Grip zu bekommen. Nutze eine Kartoffel, damit die Autoscheiben nicht beschlagen. Von innen beschlagene Scheiben sind bei der Fahrt ziemlich gefährlich. Aber zum Glück kann dir eine Kartoffel helfen. Schnapp dir eine rohe Kartoffel, schneide sie in zwei Hälften und reibe mit der aufgeschnittenen Seite von innen die Fenster ein. Dadurch entsteht eine Schutzschicht, die das Beschlagen verhindert. Lass den Kartoffelbelag trocknen, ohne ihn zu berühren.
Dieser Trick funktioniert übrigens auch bei Duschtüren und dem Badezimmerspiegel. Nutze einen Pümpel bei Beulen. Der Pümpel, auch als Saugglocke bekannt, ist nicht nur in Küche und Bad hilfreich. Nutze ihn, um kleine bis mittlere Beulen an deinem Auto zu entfernen. Befeuchte die Beule und auch den Pümpel und nutze ihn, als ob du einen verstopften Abfluss befreien willst. Also drücken und ziehen, bis die Beule aufploppt. Entferne Rost mit Coke. Warum Cola ein ausgezeichnetes und günstiges Mittel gegen Rost ist? Na, weil es kohlensäurehaltig und reich an Phosphorsäure ist. Besprühe kleinere Roststellen mit Cola und schrubbe sie mit einer Zahnbürste ab. Wiederhole das, bis der Rost weg ist. Danach solltest du die mit Cola behandelte Stelle mit Wasser abwaschen und gegebenenfalls versiegeln. Trage Kochspray gegen Anfrieren auf. Um an einem Wintermorgen Zeit und Nerven zu sparen, schütze deine Autotüren über Nacht vor dem Anfrieren mit Kochspray oder einfachem Bratöl. Die Türen frieren an, weil Schnee zwischen Tür und Auto gelangt. Dort schmilzt und wieder gefriert. Um diesen Kreislauf zu durchbrechen, besprühe alle inneren Gummiteile mit Kochspray und wische den Überschuss mit einem Papiertuch ab. Bewahre die Autofernbedienung getrennt von deinen Schlüsseln auf. Die meisten modernen Autos haben ein eingebautes Alarmsystem, um den Diebstahl des Autos zu verhindern, sodass Auto und Gepäck sicher sind. Aber es gibt zwei praktische Gründe, die Fernbedienung getrennt vom Autoschlüssel zu haben. Erstens, falls du überfallen und aus dem Auto geworfen wirst. Und zweitens, falls du die Schlüssel im Auto hast liegen lassen. Starte das Auto nicht sofort im Winter. Autobatterien mögen nicht wirklich kalte Temperaturen. Wenn es extrem kalt ist, wirkt sich das sogar schädlich auf die Autobatterie aus. Deshalb solltest du sie vorher erwärmen. Schalte dazu einfach die Scheinwerfer ein. Warte kurz und starte dann den Motor. Du kannst auch das Radio zum Aufwärmen anmachen und etwas Musik hören, um die Wartezeit angenehmer zu machen. Achte auf den Pfeil neben dem Tanksymbol auf dem Armaturenbrett. Du fährst in die Tankstelle zum Tanken und verbringst 10 Minuten damit, deinen Tank zu suchen, nur um dann festzustellen, dass der Tank auf der anderen Seite des Autos ist. Kommt dir das bekannt vor? Zum Glück musst du nicht mehr dieses Versteckspiel spielen, denn ein kleiner Pfeil neben dem Tanksymbol auf deinem Armaturenbrett zeigt dir, auf welcher Seite sich der Tank befindet. Und? Hast du heute neue Tricks gelernt? Dann like dieses Video und teile es mit deinen Freunden. Und hier sind noch mehr coole Videos, die dir bestimmt gefallen werden. Klick einfach nach links oder rechts und bleib auf der Sonnenseite des Lebens.